Audax Randonneurs Mondejoux, das legendäre Superbrevet Paris-Brest-Paris, 1200 Kilometer pure Ausdauer, knappe 7000 Teilnehmer weltweit, fahren von Paris an den Atlantik und wieder zurück, Tag und Nacht im Sattel, in kühlen Nächten und bei glühender Hitze, zwischen Euphorie und totaler Erschöpfung, Faszination Brevetfahren, das ultimative Event aller Randonneure, das Superbrevet Paris-Brest-Paris. Willkommen zu Teil 9, zu Etappe 2. Es geht also von Mortian-au-Perche nach Vilaine-la-Juhel. Wir haben 84 Kilometer vor uns und am Ziel haben wir dann 203 Kilometer insgesamt. Einmal der Trek mit Höhenprofil. Haben also jetzt die erste Pause, die erste Verpflegungsstation genossen. Hab da 40 Minuten verbracht, ein bisschen Pause gemacht. Einen Stempel gab es ja noch nicht fürs Privéheft, aber die Zeit wurde gemessen. Und habe jetzt also ziemlich genau 5 Stunden. Seit Start ist jetzt Hab also 120 Kilometer und damit 10% der PBP-Strecke hinter mir. Und nun geht's zum Start der Etappe 2. Jetzt hat aber schon nicht gepiept hier. So, ein bisschen kühl ist jetzt. Das heißt Gas geben, dass einem warm wird. Haben also knapp nach Mitternacht. Hab mir jetzt die Armlinge angezogen. Aber die werde ich mir später während der Fahrt wieder runterziehen. Es ist doch zu warm, wenn man richtig schnell fährt. Und nun geht es also langsam aus Mortian-au-Perche raus. Raus wieder in die Dunkelheit. Aber ich werde jetzt viele Fahrer auf der Strecke finden. Wir fahren anfangs doch gemäßigtes Tempo, aber für mich wird es in der zweiten Hälfte dann doch schneller werden. Uhr 20 mittlerweile, sind also 50 Minuten unterwegs, haben jetzt 23 Kilometer hinter uns. Man sieht nur einen schwarzen Punkt.
Wir haben eine wunderbare, relativ warme Nacht, stockdunkel und die Straße ist voll mit Radfahrern. Jetzt kurbeln wir so einen Berg hoch in Zweierreihe. Mann, da hat sich aber was angesammelt. War eine kleine Gruppe, wird immer mehr. Und dieses lange Band der Radfahrer, das wurde immer länger und länger. Wir fahren jetzt durch den Wald, alles stockdunkel eigentlich. Und dann hell erleuchtet durch die ganzen Scheinwerfer der Radfahrer. Die meisten haben ja doch relativ gute Beleuchtung am Rad. Und so fahren wir jetzt alle einen leichten Anstieg nach oben. Ja, und dann längere Zeit ging es also nach oben. Und nun geht es wieder rasant bergab. Mit vielen Hunderten von Fahrern rauschen wir da alle in gutem Tempo jetzt runter. Also es ist traumhaft. Also die ganze lange Schnur von roten Lichtern hinterher. Und dann wirklich die gesamte Straße voll mit Radfahrern. Und es ging eine ganze lange Zeit so. Bisschen hoch, dann wieder runter. Und dann, soweit das Auge gucken konnte, waren Rücklichter zu sehen. Und dann fiel mir hier auf der Seite, fiel der mir auf, mit dem grünen Fatbike oder ja, Monsterbike aus der F-Gruppe. Und wie der da so mithielt mit seinem schweren, fetten Bike. Ich fass das nicht hin. Mit Monsterbike. Very nice. Dann ging es durch ein kleineres Städtchen, mitten in der Nacht. Da gab es jetzt auch kaum mehr Leute, die draußen uns beklatschten. Aber hier gab es eine Versorgungsstelle wieder. Na, mal gucken, was ist hier los? Wasser. Ja, da hatten wieder also ein paar Anwohner da so eine Versorgungsstelle eingerichtet und allen, die wollten, kaltes Wasser angeboten.
Und weiter ging's durch die dunkle, dunkle Nacht. Mit so vielen anderen Rennradfahrern aus aller Welt. Und die meisten fahren jetzt wirklich so ein Tempo. Oh, hier liegen Flaschen auf der Straße, ist nicht gut. Glasflaschen. Oh, noch einer! Wow! Mein Gott, das ist aber amtlicher Huckel. Ja, die sind mal so schwer im Dunkeln. Da plötzlich diese Bodenwellen. Sind also wieder in einer Ortschaft jetzt drin. Aber ja, komplett dunkel. Nach Mitternacht. Keine Straßenbeleuchtung an. Noch einer. Ja. Noch ist alles dran. Und weiter geht's. Die knappe Hälfte der Etappe haben wir jetzt rum. Und weiter in einem relativ ruhigen Tempo berghoch und dann ein bisschen erhöhtes Tempo bergab. Einige Fahrer wie jetzt der hier bringen dann ihre Flaggen mit und hängen die sich stolz ans Rad an. Das ist jetzt Alencon. Das ist die größere Stadt in der Mitte. Haben also jetzt 2:05 Uhr, sind 1,5 Stunden gefahren. Totale Zeit sind 6 Stunden 35. Und 45 Kilometer der Etappe. Wieder raus in die Dunkelheit.
wieder den Berg hoch. Und selbst um die Uhrzeit, es finden sich doch immer wieder welche, die da dann stehen, so spät in der Nacht. Also wir haben jetzt irgendwie zwischen 2 und 3 Uhr. Und dann stehen doch da echt Einwohner und applaudieren einem. So, der Anstieg ist geschafft. Jetzt geht es wieder auf eine Ebene, auf ein Plateau. Ja, und der Fahrer direkt voraus, der kam eben von hinten an mit recht gutem Tempo und ja, der fuhr echt ein komplett anderes Level als was ich schaffe. Und ich werde jetzt ziemlich lange ihm hinterherfahren, also die nächsten 15 Minuten vom Video handeln jetzt davon, wie ich diesem Kerl hinterherfahre oder es versuche. Also ich schaffe es auch nur ganz knapp. Er wird allen hier, also ich habe gedacht, wir fliegen bei allen anderen vorbei, so im Tiefflug. Also der Fahrer war wirklich unheimlich stark. Der fährt jetzt so an allen mit gefühlt 30 bis 50% mehr Geschwindigkeit vorbei. Und an den habe ich mich dann rangehängt. Und also in seinem Windschatten fahre ich so ziemlich an meinem Ausdauerlimit, was ich so bereit bin, bei so einer langen Tour zu fahren. Aber hat wirklich Spaß gemacht, ihm zu folgen. Der war wirklich, ja, war eine andere Liga. Noch sieht man es nicht so sehr, noch sind wir in der Ortschaft. Aber gleich, wenn wir dann auf glatte Straße wieder außerhalb der Ortschaft sind und es ein bisschen auf die Ebene geht, dann gibt der richtig Gas hier. Und ich versuche immer wieder zu folgen. Und ich setze Kapitelmarken in dem Video, also weil es halt jetzt ein und das gleiche bleibt, ihm hinterher zu fahren. Und das wird jetzt über 10 Minuten dauern. Dann kann jeder vorspringen, wenn er das nicht gucken möchte. Also man sieht jetzt nur, wie wir in einer Tour alle anderen überholen. Da ist absolut keine Gruppe, absolut niemand, der uns versucht zu überholen. Und es ist komischerweise auch keiner, der sich ranhängt und sagt, okay, bei dem Tempo fahre ich gerne im Windschatten mit. Also das auf der Ebene war der immer so bei 45 Stundenkilometern. Das würde ich alleine nicht lange aushalten. Und das ist scheinbar sein Standardtempo. Ich habe leider nicht seine Fahrernummer sehen können. Hätte mich wirklich interessiert, mit welcher Zeit der gefinisht hat. Also der war bestimmt sehr schnell. Ja, und das war jetzt so Standardtempo, ne, für ihn. 45 und drüber. Und wir fahren nicht bergab. Dann geht der in den Unterlenkergriff und dann fängt er an zu drücken. Und im Windschatten lässt sich das ja relativ gut aushalten, da. Haben also jetzt Viertel vor 3, sind 2 Stunden und 15 Minuten unterwegs, haben jetzt 63 Kilometer und kumuliert sind es 7 Stunden 15 mit 183 Kilometer.
Das ist wirklich beeindruckend. Also man sieht ja hier, ne, wie der andere fährt und wie schnell wir da vorbeirauschen. Gibt ja genug Fahrer, die sowas hier wie PPP in knapp über 40 Stunden schaffen. Er ist ja nun ganz allein. Ich denke mal, er wird gewohnt sein, komplett immer im Wind alles zu fahren und das bei diesem Speed. Also, ja, mag ich mir nicht ausmalen, was man dann vom Körper her leisten muss, um das auf die Distanz ständig halten zu können. Ja, war mal ganz interessant, so einem hinterherfahren zu können. Zumindest mal für eine halbe Stunde. Und wieder im gefühlten Tiefflug an den anderen vorbei. Und wieder geht's im gefühlten Tiefflug an dieser Gruppe hier vorbei. Und die ja doch alle sich gegenseitig Windschatten geben. Und dieser Fahrer, der prescht da einfach vorbei.
Haben jetzt 3:15 Uhr, sind 2 Stunden 45 unterwegs, haben jetzt 87 Kilometer hinter uns. Kumuliert sind es 7 Stunden 45 und knapp 200 Kilometer. Geht einen Augenblick bergab, bevor es dann zum letzten Anstieg, zum Etappenziel geht. Und wie gewohnt im hohen Tempo an allen anderen vorbei. Jetzt sind wir also in Vilaine-la-Chuelle. Da vorne ist so eine kleine Versorgungsstation. You are crazy. You are crazy. This speed. So good. Another level. Mann, hat der Kerl eben Druck gemacht. Auf der Ebene ist er über 40 gefahren. Und bergab weiß ich nicht. Gucken habe ich mich nicht mehr getraut. Ja, wie 500 Meter noch, dann ist erster Stempel und zweite. Hier gibt es irgendwas zu futtern. Ja, da sind also schon die ersten Wohnmobilfahrer, die sich da dann wie ihre Autos hinstellen haben lassen. Mann, hier ist was los. Da ist das Ziel vom zweiten Checkpoint. Und bald werde ich in die umgekehrte Richtung genau diese Straße lang fahren. Mit einer super Party dann. Da wird hier richtig viel Stimmung sein. Ja, ich erinnere mich. Okay, also Kontrolle 2 ist erreicht. In Vilaine-la-Chuelle. Das ist dann so eine lange Straße, wo man rechts und links die Räder hinstellen kann. Und dann geht man da rechts hoch und da sind dann die Gebäude, wo man Versorgungsstellen findet, wo man Wasser findet. Ja, sind schon ein paar da, wa? Und wo man dann seine Brevitkarte stempelt. Das ist voll hier. Haben also jetzt 3:30 Uhr. Sind 3 Stunden habe ich gebraucht für die Tour, für die 83 Kilometer. Hier. Ja. Meine ganzen Eierchen. Ich glaube, das muss ich jetzt essen. Zumindest die Banane. Das ist schon ein großer Matzkram geworden hier. Oh Mann. Die Banane quillt da schon raus. Ich glaube, die Tüte ist schon kaputt. So, das mit, Handy mit.
Ah, und das hier. Was für einen Schnitt haben wir denn gemacht? Schnitt war. Kann ich das irgendwie sehen? Aha. Distanz, Geschwindigkeit durch 3. 27 Durchschnitt, naja. Ja, der Durchschnittspuls war 131, Maximalgeschwindigkeiten fast 55. Ja. Bei jeder Kontrolle hänge ich dann meine Pulsuhr hier an die Powerbank, dass die wieder voll ist für die nächste Etappe. Naja. Nun hat er ihn aufgeregt. Und dann geht es erstmal den Stempel abholen und ein bisschen was essen. Und in dem nächsten Video zeige ich Ihnen so ein paar Eindrücke, wie es nachts da auf der Kontrolle 2 in Vilaine-la-Juelle aussieht. Schönen Dank fürs Zuschauen. Tschüss.